वंदे गुरुपद्वंद्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरिञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं वनुतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुजित किमपि गवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिका मयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकावदातो संकेतनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो युगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ते हृदयसंवित् त्वं सिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आददानं स्त्रीणं दन्ते हृदं याचे पुनः पुनः। श्रीमद्
Rupa Padambujadhuli Swang Janma Janmani. Adadanam Strinam Dantai Iridam Jache Punaha Punaha Shimada Rupa Padambujadhuli Swang Janma Janmani. Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Jagadguru told, it is our final target. Dass es unser schlussendliches Ziel ist, als Staubpartikel zu den Lotusfüßen von Rupa Goswami zu werden. Gauriya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, Jagadguruji told that it is we Gauriyas, it is our final target. Wiederholte es, von den Gaudiya-Devotis ist das schlussendliche Ziel, als Staubpartikel zu den Lotusfüßen von Rupa Goswami zu werden. Otherwise there is no alternative, no way out. We cannot get entry into Vrindavan Dham. Hat man wirklich keinen Eintritt in We cannot Vrindavan. understand anything about Raganuga Bhakta, Rupanuga Bhakta. So Raganuga Bhajan ist weit, weit weg. Das kann man nicht verstehen ohne die Barmherzigkeit von Rupa Goswami. It is quite impossible for to understand. Prabhupada speaking, why? Prabhupada speaking, why so? Prabhupada speaking, why so? Why we will have to become a dust particle? Man kann fragen, warum soll man Staubpartikel werden zu den Lotusfüßen von Rupa Why we Goswami? will have to become a dust particle unto the lotus feet of Rupa Goswami Pad? Why? Why? Prabhupada speaking, the beauty there in the lotus feet of Rupa Goswami Pad, So die and in the charming Schönheit, feature of Rupa Goswami der Pad, Charme von his Rupa beautiful seva Goswami, mood, seine going to attack Krishna. Try to wunderbaren understand. Krishna is not Dienbereitschaft. attracted by our beautiful figure. So Krishna ist nicht Krishna- angezogen. Krishna is never, we should not misunderstand. I am a very beautiful lady. So wir sollen nicht beautiful denken, man, oh, wir I have sind ein money. hübscher Mann, Krishna eine not hübsche feeling Frau. attraction. Für das hat Krishna keine Anziehung. Krishna feeling attraction Krishna for hat those Anziehung für who are diejenigen, die developing was tremendous seva mood, beautiful eine seva mood, wunderschöne which is oder just matching with tiefe Radharani. Stimmung des Dienstes I mean, under the guidance of Radharani, who is going to develop that kind of seva mood, entwickeln, which is unter der just Führung von matching Radharani. Krishna, matching Krishna approved. That is called actually beautiful figure, beautiful feature, we can say. Our dirty figure Krishna never liked. Maybe we have money, we have places, we have so many things we have. Krishna is less interested. To draw the attention of Krishna, we will have to expose ourselves in front of Krishna under the So, guidance Krishna of ist nicht Rupa interessiert an Prabhupada irgendwelche and externen Radharani, Dinge, ob er so Geld that hat, Krishna Schönheit hat become und so weiter, interested to see my sondern beautiful wir müssen figure. unter der Führung von Krishna Radharani feel sein. Nachher interested hat to es embrace me, für to kiss Krishna me, Interesse, to take my seva. That is called actually unseren Dienst auch anzunehmen, secret Siddhanta. unsere Liebe anzunehmen. All, Und er wird uns Whole umarmen auch und küssen versuchen. there is countless jiva. In You der can ganzen count Welt 1, gibt es 2, 3, 4. How many jivas? They are really going to unendliche von understand about Jivas. Rupanuga. Aber es gibt nur Who is ganz going to wenige, die understand das actually verstehen, this Gaudiya wirklich philosophy? That is the main Rupanuga question. Bhajan und die Gaudiya-Philosophie. That Die is the kann man main auf einer question. Hand We are fighting abzählen. with dry Es sind philosophy, ganz wenige. some bandara, some chaos, ha, who, we are dancing, ha, who, we are shouting, some, in the name of prasadam, we are taking something, and in the name of Harikatha, some dry philosophy going on. So heutzutage ist bei But this Feste kind of Harikatha, veranstaltet, this kind of trockene prasad, Harikata this oder kind of trockene Philosophie environment wird cannot touch besprochen our und so. heart.
solche Umstände können nicht wirklich unser Herz berühren. Da kann man nicht tiefer gehen. Explanation of some sloka Srila Bhaktivinoda Thakur erklärt Bhagavad Gita. Shloka von der Bhagavad Gita. Sreyano dubhamaya jagyat jnana yogyam parantapaha sarvana karmana khilam partho jnane parishamapati. Never forget this sloka, very important, very basic yet very important. Das ist ein wichtiger Vers, auch die Basis. Und das ist extrem wichtig. Krishna sagt in dem Vers zum Arjuna. In the meantime, I should discuss this point. Bhagavan Sri Krishna speaking to Arjuna. So Bhagavan Sri Krishna sagt zum Arjuna. Sreyano dubramaya jagyad jnana yogya parantapa. Sarvana karamana khilam partho jnane parisamapate. What do you mean? So was bedeutet der Vers? Krishna speaking. Krishna sagt. Arjuna. Krishna sagt zum Arjuna, alle wollen sie mich verehren. Mit verschiedenen materiellen Zubehör, materielle Artikel. Blumen oder was auch immer, Reis, Chapati, Dal, alles ist materiell. All material thing. Or I might like to make this building is also material. What I can do? Auch wenn du einen Tempel machst, ist das auch materiell. So. Bhagavan sagt, jeder will mir dienen mit materiellen Dingen, der materiellen Konzept, materielle Wünsche. Und wir denken uns, Krishna nimmt es an. Aber wir wissen nicht, wenn das wirklich nicht spiritualisiert ist, unser Körper zum Beispiel nicht spiritualisiert ist, dann kann Krishna unseren Körper nicht akzeptieren. Wenn die Harikata nicht wirklich spiritualisiert ist, dann nimmt es Krishna auch nicht an. Apparent function, apparent initiative, what I am taking, I think, okay, it is called auto-suggestive material. It is called auto-suggestive method. Auto then, I am doing, okay, Gurudev must be happy. I am not going to take information, Gurudev is actually happy or not. So, alles, was man macht, muss man auch hinterfragen, ob wirklich Gurudev glücklich ist mit dem, was man macht. Und darüber nachdenken. So, es ist nicht so, dass du für 10.000 Rupees Blumen kaufst. So, Gurudev muss doch glücklich sein an seinem Geburtstag, wenn ich die Blumen bringe. So, man denkt sich immer selber, dass das Wichtige ist. Aber wir wissen nicht, wann und wie Gurudev wirklich glücklich wird. I am not spiritually motivated. That's why there is a big gapping. That's why there is a big gapping between Gurudev and me. There is a big gapping between Gauranga Mahaprabhu, Panchatattva and me. There is a big gap. I think I am doing bhajan, a very nice bhajan. Surely Gurudev, Bhagavan Santushta. Bhagavan Sri Krishna speaking to Uddhava, very secret point. Bhagavan Sri Krishna speaking to Arjuna, sagt zum this very secret point. Arjuna, everybody going to worship me by the help of material thing. But they don't know, if those objects are not spiritualized, then I cannot take it. Bhagavan Sri Krishna going to speak the preference. Bhagavan Sri Krishna going to speak the preference which he likes. So alle Sachen müssen spiritualisiert werden. Materielle Dinge interessieren Krishna nicht. It is better those who are doing material jagya with material, by the help of material so Krishna sagt zum Arjuna, diejenigen, was man dann materielle Objekte, Yagyas, ausführen. Krishna sagt, es ist besser, dass jemand das Yagya ausführt durch Jnana. He is worshipping, he is doing everything by the help of material objects. What I can do? Because I am here in this material, whatever I collect,
That is also material. To collect and give to Krishna. Bhagavan Sri Krishna speaking that Sreyanu Dubrahmya Jagyat Jnana Yogya Parantam. If somebody going to do Gyan Yogya, so wenn jemand now I am Gyan speaking Yogya macht, I am not offering, I am not going to. wenn jetzt zum Beispiel Babaji Maharaj Harikatha spricht, jetzt hat er keine Zutaten gebracht, Blumen, Reis oder was auch immer. Er spricht aber Harikatha. Das ist Gyan Yogya. If it is totally spiritualized, there is no connection with matter. Title. Now my So, dort ist speech, keine my Verbindung mit whatever I'm Materie. speaking, I'm Alles, was thinking er about spricht, Bhagavan, his transcendental realm, about his handelt von der Siddhanta, spirituellen everything. Welt, des Siddhanta und der Philosophie. So, it is Alles ist called spiritualisiert. Jnana Yogya. I mean, Das my nennt sich concentration, Jnana Yogya. my conception, my concentration totally there unto a lotus feet of Bhagavan. Now, I am not going to collect any matter. Totally I am connected with Bhagavan. Because 1 second, if my mind is scattered, I can lose my track. I cannot speak Harikatha. So, man kann auch zum Beispiel nicht weitersprechen, wenn er nicht wirklich immer jede Sekunde Verbindung ist mit Bhagavan und dem Siddhanta. Ansonsten könnte er nicht sprechen. Harikatha und der Geist kann irgendwas sprechen, was wirklich nicht dem Siddhanta entspricht. Krishna sagt zum Arjuna, dass das Jnana Yogya wichtiger ist oder besser als wie das materielle Yogya. Wenn du zum Beispiel ein großes Fest machst mit Puri, Kachuri und süßen Reis und so weiter. Und die Leute sagen, oh, Maharaj hat ein großes Fest organisiert. Aber wenn jemand Harikatha, Harikatha ist auch ein Fest, aber wenn wir sprechen von wirklich Harikatha, wer ist daran interessiert? Die Leute, die gehen auf Fest, wo es was zum Essen gibt, wo es Prasadam gibt, aber wo es Harikatha gibt, da werden vielleicht 2, 3 dann sitzen. Aber beim großen Fest Hunderte, Tausende von Leuten. Stage with bamboo structure, everything we are doing now, all everything, decorating with flower, everything. But actual point is that, Bhagavan Sri Krishna speaking, what is the final target? You are doing yajna. You are bringing 10,000 rupees flower from market, fruits, everything. You are going to make your Gurudev sitting in front of you. Everybody going to give Puspanjali. Function going on. So, wenn zum Beispiel Guru Puja vor sich geht, man bringt Blumen, Tausende von Blumen, wenn zu den Lotusfüßen von Gurudev bracht. Aber du musst intelligent genug sein, ob die Veranstaltung, was man macht, was ist das schlussendliche Ziel. So, du ladest Leute ein, du organisierst alles. Aber was ist wirklich das Ziel? What is the fine goal? What do you want? What do you want? With the function, what do you want? You can say, I need Guru Bhakti. Not that. You can say, Maharaj, I need Guru Bhakti. If you are like idiot, doing some shouting, this, that, yes, some dry, philosophy. So ein Hintergedanke muss das sein. Du musst ja wirklich denken. Du kannst dir denken, du willst Guru Bhakti, aber wenn du die ganzen Sachen machst, du tanzt, du gehst, du isst Prasadam und so weiter. Aber wenn du das vergisst, um was es geht, dass du eigentlich Guru Bhakti brauchst, nachher ist das umsonst gewesen. Ansonsten verlierst du alles dabei. Because there is so material man can come, you can discuss with them. You have to calculate, I am going to gain or I am going to lose. So, du musst dann auch kalkulieren, ob du wirklich was daraus gewinnst oder sogar eben vielleicht verlierst. Und du musst das kalkulieren. Nach dem Festival kannst du nach Hause gehen und kannst kalkulieren. Oh, ist heute meine Bhajan-Kraft, hat sich erhöht oder es ist weniger geworden. Bhaktivinoda Thakur sagt, du musst kalkulieren.
I mean, that was not perfect function in which you are supposed to get enough power. Follow what I say. And also So wenn pure du keine Guru Vaishnava Energie can give kriegst this von so power. einem Festival, Ordinary people cannot. keine Shakti, nachher, So Bhagavan Sri für Krishna was bist du dort speaking, hingegangen? all Vielleicht hast du sogar was verloren. function, everything you are doing. But Krishna speaking, everything, if you draw So, du musst nach jeder Veranstaltung oder nach jedem Fest muss wirklich nach Hause gehen und Krishna speaking. das prüfen, ob jetzt wirklich was gewonnen hast oder verloren. You can come to the point, how much consciousness you develop today. Ob dein Bewusstsein wirklich sich erhöht hat oder untergegangen. Wenn es nicht höher erhöht worden ist, dann ganz egal, wie viel Geld du ausgegeben hast und wie viele Blumen und große Maharaj sind kommen, um dort eine Klasse zu geben. Or different kind of thing you are making, sweet rice. So, dann hat das Ganze You keinen should be Sinn. very careful. So, the reason for why I am speaking, people are busy with material things. They have no idea. One day long ago, in Chaitanya Math, there was in the morning time, in the very early in the morning, Arati going on. Arati, you know, Chaitanya Math. Then Chaitanya Math was, long ago. Not saying, maybe 80 years ago, maybe. Arati going on, and Prabhupada coming and standing in front of Bhagavan, closing his eyes, is watching a In der Prakita. Gaudiya Math, in der Chaitanya Math war auch If you are einmal going- if you are Arati going to zu der watch Zeit one dort if war you are going to Prabhupada auch watch such a anwesend. Arati, which is materially very gorgeous to look. Like acting, like in the stage, screen, then start. 5 minutes after that dupa, after that deepa, chi, all material. It's called material function, it's not arati. Arati is not a time-bound program. So, was ist wirklich Arati? If Arati is not going inside your heart all the time, 24 hours. So, Arati ist If I wirklich make was 5 minutes, you can 24 sow Stunden dupa. stattfinden muss. And 7 Nicht, dass du minutes kurz deepa, für then you are 4 Minuten service holder. You are not devotee. This is not das Licht oder die material. Räucherstäbchen It is for the in die Füße enjoyment von of- Krishna greifst. So, Das ist garland, nur, one garland is 2,000, 3,000 das rupees. ist nur eigentlich, um Or to draw the dem Publikum zu sagen, attention. oh, schau, was wir für eine Not for the Gesellschaft satisfaction of sein. Das Bhagavan. ist nicht wirklich für This die is called Zufriedenheit business. von Bhagavan. This is Das not ist eine Geschäftsmacherei. When Arati going on, you should pass, you should pass away to that transcendental Vrindavan. Close your eyes to watch Radha Govinda Arati, Lalita Sakhi doing. So, wenn wirklich Arati ist, das ist die transzendentale Arati, nicht der materielle Arati, sondern wo Lalita, Vishakha, wo sie Lalita Sundari Kare, Jugala Krishna, Arati. Dhub und You Deep don't know bringen. Kirtan? Police, you Jugal don't know? Arati. Panchapodipe Dhari Korpura Bhati Lalita Sundari Kare Jugalarati. People, they are not knowing about what tone. When he was singing Mahamantra in the morning time, you'll have to follow morning tune. In the morning time you are following noontime tune. Not that. To satisfy Bhagavan, you must be aware about everything. So, um Bhagavan zufriedenzustellen, musst du wirklich über alles Bescheid What wissen. Arati you are watching. The garland is not good today. Pujari is not making the dress proper today. This watching. Not giving attention to the Jugal Arati. His attention, as the dress, was the mukut, how this, there. So, wenn Arati vor sich geht, dann soll man nicht die Arati sehen Prabhupada watching, mit materiellen closing his Augen, eyes, sondern so wie Prabhupada hat. Der hat die and Augen watching. geschlossen und sieht Not wirklich opening Arati. eyes.
wie Lalita und wie Shakarat und Krishna Arati darbringen. Some devotee, after the arati is over, speaking, Prabhupada, the gate is very narrow. So, ein Devotee hat zu der Zeit in der Chaitanya Math hat gefragt, oder zu Prabhupada gesagt, dass das Tor oder man kann nicht wirklich die Deities sehen. So, Prabhupada hat zu ihm dann gesagt, oh, in Wirklichkeit haben wir keine Kraft, Radha und Govinda zu sehen. Auch wenn du das Tor vergrößerst, wirst du immer noch nicht sehen können, weil du blind bist. Follow. Prabhupada speaking, if I make the gate more bigger, still you cannot see Arati, because you are blind. You have to develop your, darshan power. Prabhupada speaking, we cannot see Radha Govinda. On the contrary, we will have to do such seva. So, Prabhupada sagt, wir können nicht Radha und Govinda sehen, sondern wir müssen so handeln, dass Radha und Krishna sich angezogen fühlen von unseren Diensten. Er will sich uns zeigen. Wir können Krishna nicht sehen. We'll have to do such a way, we'll have to serve Krishna such a way, so that Krishna become interested to see me. That is called actually Bhagavad Darshan. I cannot see Bhagavad. So, das ist dann wirklich ein Bhagavad Darshan. This is the condition. So, Prabhupada saying that Rupa Goswami Pad, or in the form of Rupa Manjari, Rupa Goswami Pad Dhyana, in the form of Rupa Goswami Pad there in Vrindavan Dham, Jugal Kishore, Sheva, there is same Rupa Manjari is there, Rupa Goswami Pad there, but in the form of Rupa Manjari. And that Rupa Manjari here in the form of Rupa Goswami Pad. Prabhupada speaking, we must try our best to become a dust So, particle Prabhupada sagt, wir from müssen the uns lotus feet bemühen, ein of Staubpartikel Rupa Goswami Pad. zu den Lotusfüßen Dust particle, zu Rupa Goswami zu werden. if we're going to submerge, if we are successful to minimize the gapping. There is a gulf gapping between Rupa Goswami Pad. So, wenn wir There is a gulf gapping. Where is Rupa die Goswami? Lücke The verringern gapping should be zwischen minimized. mir und Rupa Minimize after Goswami, that so die Lücke muss verringert werden, desto mehr kommt man zusammen. Die Stimmung von Rupa Goswami muss in uns kommen, genau das Gleiche. As if you can imagine, now I am the dust particle under the lotus feet of Rupa Goswami. I am not going to maintain any my separate identity. So, wo du keine separate Identität mehr hast. Du bist komplett eins mit Rupa Goswamis The Seva-Stimmung. mood of Uddhav Sangbad. Uddhav Sangbad is not a matter of joke. Uddhav Sangbad is not a matter of joke. Uddhav Sangbad mean actually So, Uddhav Bhagavan Samvad Sri Krishna at bedeutet, present, physically we find away from Vrindavan Dham, dass Krishna vielleicht physisch jetzt nicht in at Vrindavan present sich we discover aufhalte. Rupa Goswami Pad is away, actually Bhagavan Sri Krishna is now away from Brajadham, gone to Mathura. There is a vacant which can never be fulfilled, fill up the blank can never be fulfilled, because Krishna is Krishna. Whereas Jiva Goswami Pad writing that Krishna never going away from Jiva Goswami Vrindavan. gibt aber auch das Siddhanta, dass Vrindavan Chandra Nandananda und Krishna verlassen niemals Vrindavan. Always staying in Vrindavan. Er haltet But sich then immer in why we are Vrindavan. going to discover that Krishna gone? Aber warum sehen wir dann, dass Krishna Vrindavan verlassen hat? Krishna ist nur interessiert, die Liebe von den Gopikas, von seinen Gottgeweihten zu sehen. Bhavagrahi Janardana. Krishna always try to accept my Baba.
my beautiful Baba, my heart. So, Baba to Grahi increase the Janardana. So Vipralamba Krishna Baba will of nur Brajavasis, unsere to unsere increase the Stimmung im Vipralamba Herzen Baba, sehen. Und um to die zu increase the erhöhen, ist er Vipralamba Baba verschwunden von den Brajavasis, Gopikas. and to get the taste, to increase the Vipralamba Baba of Brajavasis, and to get the taste, mellow, the taste, how they are feeling pain, how they love me. Krishna become mad watching this. Krishna is very much interested. Show Krishna in fine form there inside Vrindavan. Nobody can watch. Krishna watching them. Krishna Krishna himself haltet sich in einer feinen going to Form confess this fact. in Vrindavan Kurukshetra, auf. when after long Will sie gapping, nämlich all will ihnen Brajavasis nämlich going to meet sie in den Krishna, Ozean der Trennung werfen, where sodass sie Kurukshetra, Liebe, you know dass the fact? er sehen kann, wie sich Kurukshetra, ihre there Liebe was a erhöht. Yajna, and the eve of In Kurukshetra war auch solar ein eclipse. Yajna, On the eve of solar eclipse, there was zu a der big function. This Sonnenfinsternis hat es Yajna, ein großes it was the calculation of Krishna. Yajna gegeben, Krishna in purposely doing it. Kurukshetra. So Krishna, Krishna purpose, it is motivated. Krishna, it is motivated by Krishna. das Krishna war der Wille purposely von doing big Krishna. yajna. And in Jagya, they invite everybody. Und dort sind auch alle eingeladen And worden zu dem Brajavasis, they Yajna. got information Auch die that Krishna Brajavasis, von coming überall sind die Leute gekommen. in Kurukshetra. Brajavasis haben auch gehört, dass So they Krishna also jetzt in took Kurukshetra decision to auch meet zu dem Krishna Yajna there. geht. So die wollten Krishna All dort treffen. Brajavasis, all Jadava, Yadavas, all Yadavams. Jaduvamsa, they are also coming, and according to calculation, it is almost half distance, half. Follow? Und es ist auch Kurukshetra almost half, not half, almost half. fast die gleiche Brajava, Distanz there, von Vrindavan Dwarkavashi, from und Dwarka, von From Dwarka, Dwarka, von Krishna überall. can Es ist come. ein mittlerer Punkt, From wo Dwarka, alle Krishna can come gleich with weit all zum Jadava, all Gehen haben. everything. Oder der Weg ist für alle gleich Vasudev, lang. Devaki, everybody, who know? They can come, all So outside Vasudev, king Devaki, die and kommen alle relatives, von they are invited, Dwarka, die even ganzen Gandharva, Verwandten, die demigods, Gandharvas, they are also Halbgötter invited, und so because the weiter. Jagya is arranged by Krishna. Weil das Yajna So when arrangiert demigods are Krishna. coming, they can feel proud. Oh, Krishna doing Jagya. And from Brajadham, all Brajavasis they are going. They are going there. When they are meeting, Und von I don't Vrindavan like to sind die speak now, ganzen now Brajavasis it's not the kommen, die time to Einwohner von discuss this Vrindavan. point, but still, I like to remind you one point. So er will jetzt uns Bhagavan nur, Krishna er geht da speaking nicht tiefer jetzt, aber to er will uns an Radharani. was erinnern. Radharani totally emotional, going to Und burst sag auch into Krishna tears, zu going to Radharani. die, this condition. Krishna going to speak. Actually, when you are crying, when you are going to die, this kind of condition, you remember? Krishna speaking to Radharani. You can remember, you can find me in front of you, you can discover me. Whenever you are almost going to die, that's why you can see me or not in Vrindavan. Follow. So, wenn Radharani schon What I fast mean beim to say. Sterben ist, fragt er sie, When kannst du mich the sehen? condition is Kannst du very mich poor, sehen? Brajavasis, they cannot Die bear. Brajavasis, Krishna speaking. die halten es nicht In aus that ohne case, Krishna. I Und appear Krishna there fragt in front sie of you. oder sagt, dass Like er the case vor of- ihnen erscheint. Like the case of Gauranga. Wie in dem Fall von Gauranga Like the Mahaprabhu. case, I can give one example. Ich kann Gauranga ein Beispiel Mahaprabhu. geben. Then I can go back to that. Von Otherwise you Gauranga cannot understand. Mahaprabhu zuerst und dann Shochima kann er zurückgehen zum crying. Krishna Lila. Satyama So many, zum Beispiel she is cooking so geweint many things. oder sie hat so After viel that, she gekocht is going to offer to und sie opfert das Bhagavan jetzt zu and Bhagavan crying with the pot in hand. und nachher ist sie vor dem Teller und Very heavy. weint, aber weil Because Nimai nicht Shochima da thinking, ist. my Nimai, So, Nimai ist if my gegangen. Nimai was there, Mein if Nimai my wird Nimai was jetzt das there essen, today, aber jetzt ist Nimai then in he meinem cooked Haus. So, und sie war Nimai wirklich traurig. Nimai preferred this sabji. Und sie hat Very genau much, but gewusst, now Nimai is oh, not there. das Sabji trying hat to- gern, die In the Gemüseart hat Nimai so When open gern eyes, gehabt.
Und so hat sie die Augen zugehabt. Und dann, das hat sie sich gedacht, und wo sie die Augen aufgemacht hat, war das Teller leer. And suddenly open eyes, you'll find, hey, the pot is vacant. What happened? Nachher hat sie sich gedacht, vielleicht ist ein Hund gekommen und hat sie gegessen, was ist passiert? Oder sie hat vergessen, Prasadam überhaupt zu opfern. So, sie hat das alles nochmal gewaschen jetzt und hat wieder Reis geholt und das Gemüse und hat es nochmal geopfert. Sie hat sich gedacht, das hat vergessen, aber sie hat es ihm nicht geopfert. Sie war niemals auf das gekommen, dass Gauranga persönlich kennt und das wirklich ist, in einer feinen Form. Dann hat Mahaprabhu einen Diener gesendet, dem was er Mahaprasada mitgegeben hat von Puri und ein Stoffstück von Mahaprabhu. Und das soll er, Mahaprabhu hat sie geschickt, dass sie das Sachimata geben soll. Mother, die Mutter von Sachinandan, Gaurahari, das ist eine Mutter für die ganze Welt, eine internationale Mutter, sagt er. Die Mütter in der Welt, die schauen nur auf ihr Kind, aber die Sachi-Mutter, Mutter Sachi oder Mutter Yashoda, wir können die ganze Welt umarmen. Das sind alle seine Kinder. And Mahaprabhu speaking that you can give reminder. Mahaprabhu speaking to messenger, you can give reminder to Sachima that day she was crying with prasadam in plate in hand. Mahaprabhu speaking to messenger, when you are going to Navadvip, going to meet my mother, Sachima, you can give her reminder. She forget that day, particular tithi. Mahaprabhu sagt dem Diener und sage ja auch, dass, wenn sie kocht, dass er auch das wirklich ist. Die Mutter denkt sich, dass Nima da ist, aber in Wirklichkeit kommt er auf einen Form und isst das Prasadam. Mahaprabhu sagt ja, dass zu dem Diener, dass an dem Tag du hast geweint und du hast dann herausgefunden, dass das Teller leer ist und sagt zur Mutter, dass ich das gegessen habe, ich bin dort hingegangen und habe das Prasadam gegessen. Die Mutter denkt sich, das ist ein Traum. That day my mother was crying or not with the plate in hand. And suddenly find the plate is vacant. Yes or not? You can ask to my mother. I went there and took all prasadam. Then my mother can believe that Nimai coming here. Sachima can see. Sachima can clearly see Nimai is eating. But Sachi-Mutter sieht wirklich, wie Nimai ist, aber sie denkt sich, das ist ein Traum. Im Herzen denkt sie sich und sie sieht ihn, aber sie denkt sich dann, oh, das wäre ein Traum, Nimai ist in Nilachal. Similar thing, same thing Krishna speaking to Radharani. So dasselbe sagt Krishna zu Radharani. When you cannot stand anymore, when you're going to die, you are watching me or not in front of me. Wenn du in extremer Trennung bist, siehst du mich oder siehst du mich nicht? So Krishna sagt, ich gehe zu dir. Krishna speaking, I am going to you, but you think it is a dream. I am going to you, but you think it is a dream. It's one very important Siddhanta. Don't try to forget. In So, das ist ein tiefes Geheimnis in dem Gaudiya Vipralamba Bhajan, dass eben in der Trennung dort findet ein Treffen statt.
I was touching one or 2 days, but you cannot understand why I am touching this point. What is Siddhanta? No vipralambhena shambhagam masnute. I mean, without vipralambha, you cannot meet with Krishna. So, Vipralambha ist die Ursache, dass du dann auch Krishna triffst. I am worshipping, opening temple, acting as acharya. This is not the procedure. So, der Prozess ist nicht, dass du im Tempel Krishna verehrst und so weiter, sondern mit der externen Stimmung, sondern der tiefe Trennungsschmerz, der tiefe Trennungsschmerz, der führt uns schlussendlich, gibt uns wirklich den Darshan von Krishna. My body almost going, it will be maximum 2-3 days I can live, otherwise I am going to live. Paran chariti ar din dui chari. 2 days or 4 days maximum, after I am dying. Oh Krishna, you are not coming. Very important Siddhanta, as per Gauriya Darshan, no vipralambhena shambhagam asnute. That is the only procedure. The only procedure through which you can meet with Krishna. All other procedure obsolete, cannot meet. You cannot catch Krishna forcefully, come here, I can give those or not. You cannot apply pressure on Krishna. So Krishna kann nicht unter Druck gesetzt werden. Jetzt chante ich ein Lek Harinam und dann will ich Krishna treffen. So das ist falsches Ego, das funktioniert nicht. So das ist, der heilige Name kann erscheinen, der heilige Name kann kommen, wenn er will. So der heilige Name richtet sich nicht nach uns. Der heilige Name ist Krishna selber. Und wenn er erscheinen will, dann macht er das. Nobody can get control over Krishna. Nobody can get control over Krishna without love. So I cannot speak that I can complete 1 lakh Harinam today by 10 o'clock night. So, du kannst nicht sagen, because Harinam, oh, heute chant ich 1 lakh Harinam. I cannot put pressure on Harinam. Und dann werde ich Krishna treffen. So, du kannst keinen Druck ausüben, sondern Harinam kann nur erscheinen, wenn du frei bist für den falschen Ego, weil es funktioniert nur, wenn Krishna will. So, du selber kannst gar nichts machen. Aber wenn du eine wirkliche Trennung fühlst von Krishna, dann vielleicht erscheint er. So, du musst den Schmerz der Trennung fühlen, um Krishna zu treffen. So Krishna giving reminder to Radharani, when you cannot bear anymore, you are going to die. I like to give you reminder. Radharani, I like to give you reminder. That time you meet me, you see me or not? Yes, actually. So Krishna fragt Radharani, siehst du mich in Trennung? You see me, na? You think it is dream. Radharani, oh, Krishna is Dwarka. Ja. You think, but actually I'm there. Aber sie hat ein gemischtes Gefühl, weil sie denkt auch, sie sieht Krishna, aber sie denkt auch, dass er in Dwarka ist. Vipralamba Bhava of Radharani is not expressible by language. No amount of language, no amount of language, no amount of language, no amount of language, no amount of philosophy, no amount of language, no amount of philosophy can give a picture, exact picture. So ein wirkliches Bild von Krishna kann keine Sprache uns geben, keine Bilder uns geben. Vipralamba Bhava ist was erfahren werden muss. Das kann man nicht erklären. One Tamal Bhikshu, English word I don't know. Tamal Bhikshu. When you watch Tamal Bhikshu, Tamal Bhikshu, it is black in color. Krishna is not there. Then Radharani going to embrace the Tamal Bhikshu. So Radharani. It is tree. Tamal Vriksha, tree. What tree? One tree. Tamal Vriksha, black in color. It's very important. Tamal.
When Radharani crying in absence of Krishna, when he is feeling Vipralambha, so Radharani in ihrem Trennungsschmerz, sie ist sogar so verrückt, dass sie sogar die Bäume umarmt, die was die Hautfarbe von Krishna haben. So wie der Dammalbaum. She becomes so, mad, I'm going to embrace that tree and speaking, Krishna is now under my lap. Und sie umarmt den Baum und fühlt sich, dass jetzt Krishna umarmt. In Wirklichkeit ist Krishna nicht da, aber sie umarmt den Baum. Even when Krishna practically when Krishna practically in the lap of Radharani, Krishna is there in the lap of Radharani. Then Krishna says, where is Krishna? Where is Krishna? Krishna in the lap. You see, now understand the mood. Auch es gibt you cannot make a meaning. You cannot Lilas, make it what is this? Krishna is there already in the lap of Krishna, embracing. Where is Krishna? Schoß sitzt von Krishna. Aber sie ist so absorbiert dann und sie kann Krishna nicht sehen. Sie sagt, wo ist Krishna, wo ist Krishna? Sie sucht nach Krishna. Obwohl sie Krishna in ihrem Schoß ist. Now Radharani going to embrace Krishna. Radharani thinking about just future. So Radharani denkt sich aber, sie denkt, jetzt in kurzer Zeit ist das Treffen vorbei und sie denkt über das, dass Krishna schon weg ist, obwohl sie eigentlich noch mit ihm zusammen ist. You are watching me or not? Yes, actually, you think it is dream. So Krishna sagt so, du denkst, dass es ein Traum ist, wenn ich in deinem Trennungsschmerz zu dir komme, aber ich bin schneller wie der Wind bei dir. Ich komme vom Dwarka zu dir. Dwarkadhish Krishna is totally separate. Mathuradhish Krishna is totally separate. Dwarkadhish Krishna is totally separate. Mathuranath Krishna is totally separate. Though same, though I know same, but still separate. And Vrindavana Chandra, Krishna is speaking this way, actually. Krishna is actually speaking this way. Whenever you are meeting this kind of situation, you find me or not? Yes, actually. So Krishna fragt die Radharani, ob sie ihn jetzt sieht oder nicht. Und er sagt zu ihr, du denkst, dass es ein Traum ist, aber er erscheint wirklich. Very secret Siddhanta, no vipralambheno sambhagam asnute. Without vipralambha, you cannot so ohne die Trennung von Vipralambha kann auch kein Treffen stattfinden. So das Treffen wird genährt oder erhöht durch Vipralambha. If there is no Vipralambha, if I am not feeling pain for my Guru Maharaj, Guru Varga Prabhupada, if I am not feeling, so wenn du keinen Schmerz fühlst, dass der Guru Varga schon in der ewigen Welt ist, so einen Schmerz fühlst, der Trennung von Prabhupada, von Bhakti Rakshakshira Bhakti Pragan Keshav Goswami und so weiter. So, dann baut sich die Liebe mehr und mehr auf. Wenn das Gefühl nicht da ist, findet auch kein Treffen statt. Brother, sister, father, mother, wife, it's called material bhava. Follow what I say. If you are crying for your husband, if you are crying for your children, if you are crying for your mother, father, all, it's called material. It is called tama. It is called tama. It's called agyan, ignorance. I mean, this way, if you go on lamenting for material, so der Trennungsschmerz für Familie, Ehemann, Frau, Söhne und Verwandte, das ist der Trennungsschmerz im Dhammaguna, in der Energie des Dhammaguna, der Unwissenheit. Das Lamentieren ist eine Art von Unwissenheit. Und im Gegensatz gibt es jetzt den Trennungsschmerz.
Wenn du einen Schmerz fühlst für Gurudev, für die transzendentalen Persönlichkeiten, die Acharyas, unsere Guru-Varga, dann ist das ist dein wirkliches Glück im Leben. Also der Trennungsschmerz, der ist wünschenswert. Und der muss da sein, der muss sich erhöhen. Like yesterday I was speaking now about Narottam Gita. Pashane kutivo matha analepo shivo Gaurango Guru Neronidhi Kotha gele pabo. Narottam was singing. Narottam Das Thakur sagt auch in dem Lied, wo ist Gauranga, wo ist Gauranga? Er wird seinen Kopf vom Liebsten auf die Wand schlagen. Er mag nicht mehr leben. Sheshangona Paya Kade Narottama Das. Is Kirtan there? Narottama crying to get the association of Ramchandra Kaviraj. So Narottam Das Thakur, der macht unbedingt, Ramchandra hat schon die Welt verlassen und er ist so in Trennung von seinem Gottbruder, von seinem Devoten Freund. Wo ist Ramchandra Kaviraj? I like to get his association. Without his association, so er braucht seine Gemeinschaft. Ohne die Gemeinschaft kann er nicht mehr weiterleben. What I mean to say, a feeling of separation. If you are feeling for Gurudev, wenn du das Gefühl hast, der Trennung zu deinem Gurudev, zum Param Gurudev, zu Parameshwar Gurudev, zu all unseren Acharyas und von Gauranga Mahaprabhu, dann ist das in deinem Bhajan ein grünes Signal. Und das ist wirkliches Bhajan dann. Then it is called actual bhajan. Then you are topmost lucky. Then it is topmost, then you are topmost lucky. You forget. Many times before I discuss, you can remember. Chaitanya Mahaprabhu himself speaking, that I have, Chaitanya Mahaprabhu himself speaking, that I have no trace, Chaitanya Mahaprabhu himself speaking, that I have no trace of love and affection for Krishna. But still, you watch that I am crying to express, to increase my luck. Nothing else. Mahaprabhu teaching. Mahaprabhu sagt auch, Prema ist dabei bei mir heraus. Er hat keinen Hauch von Liebe in sich für Krishna. Er macht nur Show daraus. Er weint, um seine Liebe zu erhöhen, sodass er eines Tages wirklich für Krishna weint. Na Prema Gandho. No, Prema Gandha Asti. Krishna, Chaitanya Mahaprabhu speaking. Remember, don't forget. No, Prema Gandha Asti. Darapi me haro. Tathapi krandami saubhagavaram prakashitum. Jad bangshi vilasanana lokanam vina. Vibharmi prana patanga kana Mahaprabhu speaking. So Mahaprabhu sagt den Vers. No Prema Gandho, er hat nicht einen Hauch von No smell of Prema, I have love for Krishna. No Prema Gandho für Krishna im Herzen. A bit, a little bit. No. Nicht einmal ein kleines bisschen von der Liebe hat er, ist in seinem Herzen. Tathapi krandami saubhagavaram prakashitum jad bangshi vilasanana lokanam vina vibharmi prana patanga kanavita. I am unnecessary. So er sagt, er ist wie er haltet sich am Leben, wirklich das Leben, was verglichen werden kann mit dem Insekt. Für was haltet er sich am Leben, wenn er keine Liebe für Krishna hat? Was hat das für eine Welt ohne Krishna Prema, das Leben? So das ist Mahaprabhus Stimmung. So someday, if you can develop this kind of luck, like our Guru Varga, Bhakti Puri Goswami Maharaj, Bhakti Rakha Sridhar Goswami Maharaj, Sadananda Prabhu in German, is crying. Is crying, painful. It's called
So, die großen Acharyas, die haben alle die Vipralamba Bhav im Herzen. So, wenn das Gefühl, die starke Trennung in unserem Herzen kommt, nachher können wir uns Krishna erwarten. Krishna will. Yesterday I was speaking about that Krishna going to put all Brajavasis in the ocean of pain. So gestern hat darüber gesprochen, wie alle Brajavasis in dem Ozean von Trennung waren, weil jetzt Krishna Vrindavan verlassen hat und nach Vrindavan gegangen ist. Er hat gestern darüber gesprochen, wie Akrura gekommen ist und gesendet worden von Kamsa. Er hat dann Krishna und Balaram abgeholt und Kamsa hat den Hintergedanken gehabt, Krishna und Balaram zu töten. Akrura Maharaj taking preparation night time to go start for Brajabhumi. Akrura Maharaj taking preparation to start for Brajadam in the morning time and decorating chariot and everything, taking preparation. Akrura Maharaj going to start for Brajavasi, follow? And Akrura Bhagavat thinking, today, Akrura Maharaj thinking, today Kamsa is acting as my guru. Nach Vrindavan, Krishna und Balaram zu holen. Und er hat den ganzen Weg darüber meditiert, wie das Treffen sein wird. Und Kamsa hat er auch als sein Gurudev gesehen, weil er hat ihm heute die Möglichkeit gegeben, weil er ihm gesagt hat, geh zu Krishna. Nur Guru zeigt uns den Weg zu Krishna. Er sagt uns, dass wir zu Krishna gehen sollen. So, laut den Anweisungen von Kamsa macht er sich jetzt auf den Weg nach Vrindavan. Finally, Akrura Maharaj going to reach Brajadam, and in the way, in the midway, many so, Akrura hat sich jetzt auf den Weg gemacht und many times in the way to Brajadam, many times Akrura Maharaj jumping from the chariot. So auf dem Weg ist Akrura öfters runtergesprungen von seinem Wagen, weil er die Fußabdrücke von Krishna gesehen hat und hat den Staub genommen, oh, er ist so vom Glück begünstigt, heute wird er Krishna Bharadakileshvara treffen. How Krishna can give loveful treatment to me and how I can love Krishna, this way, all calculating, this way. Now in between I like to discuss some point. That Akrura Maharaj coming here with full respect for Brajadam and getting some facility to watch the beauty of Brajadam. Follow. So, Akrura hat jetzt die Möglichkeit, Schönheit von Vrindavan zu sehen. So, wenn er über das spricht, wo dann Krishna Uddhav gesendet hat nach Vrindavan. Jetzt spricht er davon, wo Akrura nach Vrindavan gegangen ist, um Krishna und Balaram zu holen und nach Mathura zu bringen. Auch in der Gopi Gita hat er gestern besprochen, dass Vrindavan eine wunderschöne Form annimmt, ein wunderschönes Aussehen, sobald Krishna erscheint. Jayati Deyadikam. So, wenn Krishna da ist, ist es Braj. Und wenn Krishna nicht da ist, ist es auch Braj. Aber so, bei der Erscheinung von Krishna ist es die Arrangierung von Yogamaya, dass sie alles verschönert. So, wenn Akrura sich jetzt auf den Weg macht, dort sieht er die ganzen Orte, wo Krishna durch die Wälder gestreift ist. Und alles ist wunderschön, dekoriert. Brajadam, I'm not going to touch this point in details, and not possible. So, den Punkt mit Akrura kann er jetzt nicht im Detail besprechen, aber nachher kommt er an in Vrindavan und trifft sich mit Nanda Baba.
Nanda Baba kümmert sich um Akrura. The message sent by Kamsa. The king going to arrange one Dhanurjagya. Und dort hat er die Nachricht übergeben, dass Kamsa eben das Fest organisiert. So, er ladet sie alle ein und sie sollen bitte kommen. Und Krishna Balarama auch. So, das, ein Ringkampf findet auch statt dort. Und wo Yashoda das gehört hat, ist sie bewusstlos geworden. Sie gehört hat, dass Krishna nach Balaram jetzt nach Mathura gehen. Only hearing that Krishna Balaram going to Mathura. But this much. Yasodhama immediately fall down on ground, unconscious. Who can apply water? Nobody there. So bad condition. And Nanda Baba going to hear the invitation very clearly, very minutely. What to do, what not to do, Nanda Baba hört sich das an, was Uddhav zum Sagen hat, aber Yashoda ist vom Stuhl gefallen, sie ist bewusstlos geworden, was sie gehört hat, dass jetzt Krishna und Balaram nach Mathura gehen sollen. When a king going to invite me, I must give response in honor of king. Follow. Also wenn man von einem König eingeladen wird, dann muss man der Einladung auch Ehre geben. So, Nanda Maharaj bereitet sich vor und er sagt auch alle, dass sie viele Liter Milch organisieren sollen. Und Joghurt, Butter und so weiter, um das zum König zu bringen. So auch Sudama hat er Mitgift mitgenommen. Und so Nanda geht jetzt auch zum König. Er sagt den ganzen Dorfbewohnern, dass sie Milch und Getreide und Joghurt und Butter, dass sie alles mitnehmen sollen für das große Yaga. Okay. Nanda Baba taking preparation and going to prepare bullock cart, you know, bullock cart. So Nanda Baba bereitet seinen Ochsenkran vor. Und dort laden sie die ganzen Materialien auf. Und die Brajavasis, die tanzen, die freuen sich jetzt alle. Aber Mutter Yashoda sind große Schwierigkeiten, weil die Bhajagopikas, die fühlen eine Trennung. Sie können nur eine Sekunde von Krishna getrennt sein. So die Gopikas, die verfluchen sogar das Blinzeln. Und sie sagen im Ingenieur vom Universum, Brahma, im Weltenschöpfer, dass er Dummkopf ist, weil er keine Augen kreiert hat, die was nicht blinzeln. Und das nächste, warum wir uns nur 2 Augen gegeben haben. So, wir sollten doch am ganzen Körper Augen haben. Es ist immer nur zu wenig, als Schönheit zu sehen. Not going to give us 1 crore of eyes, and even at all giving 2 eyes with a lead movement. How we can say? Kotiyakhi nahi dilo, shobe dilo dui, tahate nimesh dilo, kide Krishna, kide kibumui. They cannot bear even 1 fraction of second. Bhajagopis, die können nicht eine Sekunde halten sie es aus. Der Trennungsschmerz ist schon zu groß, wenn sie einmal mit den Augen blinzeln. Das ist für sie ein
Wo es jetzt gehört hat, Mutter Yashoda, dass Krishna und Balaram jetzt Vrindavan verlassen They have no sollen. information that Krishna not coming back again. This coward boy, they have no information that now we are going with Krishna. They don't know. They think we are going with our friend Krishna. So what problem? But they don't know the plan, the very So die secret plan of Kuhhirten Krishna Jungs, is die not sind come. happy, die sind ganz glücklich, weil sie jetzt in die So große all Stadt gehen. coward boys, Nach they are Madura. taking So preparation. die freuen sich, die wissen nicht we can Bescheid play über den Plan with our natürlich von friend, we Kamsa. can have a look Aber of sie, Mathura Dham, very nice decorated city. We can see. so die sind But ja they vom don't Land, know die Jungs, that die their Buben, friend und die freuen not sich jetzt going in to die come Stadt back zu gehen. anymore. They are taking preparation. Well, So I can also go with sie Krishna. bereiten Well, sich alle you vor, can also go. Everybody, they're going. dass sie Now jetzt mit when Krishna Krishna gehen. Balaram Aber sie sitting wissen in nicht, the dass dann chariot schlussendlich to Krishna nicht mehr start for zurückkommt. Mathura, in the meantime, it is unbearable for, it become unbearable for Gopikas. They are going to jump in front of the chariot, somebody going to pull So, that, wenn wheel Krishna of- dann wheel der of the Wagen chariot, losfährt, somebody going mit to Krishna und jump, Balaram, die somebody ganzen going to give life under Gopikas, the wheel of chariot, die they cannot allow Krishna to versuchen, go. den Wagen aufzuhalten. Sie Somebody going werfen to, sich vom Wagen und fight with weinen. Akrura. Und You manche foolish, streiten you mit are der the, Kura you going to take our Krishna Balaram und away, sagen, du bist and you so are merciless. Who give you the hartherzig. name Akrura? Wer hat dir den Namen Akrura gegeben? Brajagopika speaking, who give Du you the bist name Krura, Akrura? wirklich Akrura means- herzlos. So, du Akrura nimmst means- unseren Schatz, unseren Liebhaber Akrura Krishna. means who is plain-hearted. Akrura, this word. Akrura bedeutet, der was ganz einfach im this Herzen word means ist. who is plain-hearted. Aber No Krura cruelty there bedeutet, inside. But der was Gopikas wirklich speaking, herzlos who ist. told? Who give So you die the- Gopikas sagen, who wer give hat you dir this den name Namen Akrura? Akrura gegeben? Your name is Dass du ein Krura. offenes You are Herz hast. heartless. Dein Name ist wirklich Who give Krura. you this name? Du bist herzlos. Akrura, no complicated. You're plain, Was fällt dir your heart is ein, unseren plain-hearted. Krishna aus Who Vrindavan zu give you nehmen? this name? Actually, your name is Krur. You are cruel. He is going to take away Krishna from us. You don't think how we can live, how we can survive. Police, they are going to stop the chariot. They are not at all ready. You are laughing. I can take you that village where those Gopika jumping in front of chariot. Brijwari. Brijwari. I memorize all the name of village of Vrindavan. Almost all. I can remember. It's called Bijwari. Bijwari So der Ort, wo sich die Gopikas vom Wagen geworfen haben, nennt sich Bichwari. in front of chariot, like one thunderbolt, they had to crack their heart. Es ist, als wie ihr Herz jetzt This vollkommen way, gebrochen ist. all Unbeschreibbar. Brajagopikas, they starting agitation. Agitation, Ditya habe, Mantya habe, Inkilab, Jindabad. You know, in material world, people doing agitation, you don't know. Everywhere, political game. Everybody speaking. Ditya habe, Mantya habe, Inkilab, Jindabad, they're speaking. Many it is agitation. You have to obey, you have to grant our demand. You have to grant our demands. So, sie machen einen Agitation Protest. in front of factory, some laborers starting agitation to increase their salary. Die Follow. Gopikas jetzt vor Krishna sowie Public going to start agitation. Firmenangestellte einen Protest machen vor der Firma, weil sie ihren Lohn erhöht kriegen wollen. All Brajavasis, So die Brajavasis, especially those Brajagopika, they are starting agitation. die fangen jetzt auch an zu protestieren. Sie können nicht erlauben, dass Krishna jetzt geht. Finally, it was very sensitive situation. Finally, it was very sensitive situation created. Unbearable. At the same time, Nanda Baba there, Jasodama not going. Nanda Baba, Upananda or senior devotees, they are going. Father, grandfather, they are going. It's a very sensitive situation created. What to do? Krishna is feeling shy. Krishna feeling shy. So, es war eine ganz sensitive Situation jetzt. Wie soll Krishna hat sich schüchtern gefühlt, er hat sich gedacht, was soll er jetzt machen? Mutter Yashoda weint, die Gopikas weinen. It looks unbecoming. It is unbecoming, it's not good.
then Krishna sending message through somebody. So Krishna Okay, hat then dann Krishna sending message eine through Nachricht somebody to gegeben Gopikas. zu den You speak to Gopikas. Gopikas, now everybody there, all father and my uncle, all everybody, in front of them I cannot talk with. Dass es eben nicht möglich ist für ihn jetzt mit den Gopikas zu sprechen, aber er verspricht ihnen, dass er zurückkommt in Kürze und sie sollen ihm bitte erlauben, dass er los kann, dass er gehen kann. Krishna hat die Nachricht den Gopikas hinterlassen. You speak to Gopikas, all the Gopikas, that in front of father, uncle, I cannot talk with them. So in der Nachricht ist gestanden, dass er eben vor seine Eltern und vor die Verwandten, vor die Onkel und älteren Personen, dort kann er jetzt nicht mit den Gopis reden. So, sie sollen ihm, aber er wird mit Sicherheit bald zurückkommen und sie sollen ihm bitte jetzt Erlaubnis geben, dass er gehen kann. Und dann irgendwie hat sich die Kontrolle die Situation ist kontrolliert worden. Und nachher haben die Pferde langsam angefangen loszugehen. Und die Gopikas, die waren wie eine Statue, sind sie da in der Landschaft gestanden. Die haben einen Schock gehabt. Babaji Maharaj sagt, er hat in der Kindheit auch ein Gedicht gelesen. Das ist ein Gedicht von einem Schreiber von England, ein Poet von England. So, die haben dort ist geschrieben, dass sie einen toten Körper oder den Ehemann, der was im Krieg war, dass sie den Tod zurückgebracht haben zur Ehefrau. At the time of death, it is a rule here in India, you have to speak. Follow. Home they brought her warrior death. Warrior means fighting. Is going to die, and after death, a dead body they are going to bring to his home. And in home, the small boy, very small boy, he have no idea. He have no idea about what is death and so, die Frau hat auch noch ein kleines Baby gehabt, aber sie haben jetzt den toten Ehemann nach Hause gebracht. Und wo die Frau aber die Nachricht bekommen hat, in dem Moment ist es für sie auch vorbei gewesen. Sie haben jetzt den Körper heimgetragen und sie ist auch zur Statue geworden. Er hat das materielle Beispiel gegeben, damit man auch nur er gibt das materielle Beispiel, dass man vielleicht when the dead body was brought at home and kept in the corridor, there, wife cannot move. Wife is just so much shocked that she is like standstill. So die Frau, die kann sich nicht mehr bewegen. Nothing cannot catch the baby is there, cannot look. Das ist auch wie eine Statue jetzt, wo sie einen toten Mann vor ihr sieht. If this kind of situation persists, immediately she is going to meet with heart failure. Follow, what is it? She cannot move. No movement is there. Not speaking, not doing anything. So, sie ist jetzt ganz still da gestanden, wie ein Stein. Sie hat nicht auf ihr Kind geschaut, das Kleinkind war daneben, aber sie hat sich nicht bewegen können. Und die ältere Frau, die hat gewusst, wenn sie jetzt noch länger stehen bleibt, nachher kann das einen Herzinfarkt verursachen. Und dann hat sie sofort, die ältere Frau, die war intelligent, und der hat das Baby genommen und hat das Baby
Immediately she took hat trouble das to Baby take the in die small Hände baby druckt von der and put Mutter. in the lap of mother. Whenever she is going to put the baby in lap, mother started crying. She bursted into tears. This is called psychology. Nobody there could realize. The old lady Nachdem, could wo sie das realize, Baby in if I ihre can take Arme this gehabt small hat, hat sie baby angefangen zu weinen. and put So, in das her ist ein lap, she psychologischer can remember the Prozess. difference. I'll have to live for the boy. But how I can live? Then she can respond. Immediately she So, weil bursted into so tears. versteht sie When dann response, einerseits, dass sie "Ah, nicht ihr heavy." Leben aufgeben kann, weil Otherwise, eben der Sohn noch da she ist was oder das supposed Kind. to meet Und das with ist ein stroke, psychologischer you know. Effekt, weil sie eben schon kurz vor dem Herzinfarkt There is a gestanden ist. situation developed in the case of those Gopikas. Those So, Gopikas das now ist stands to jetzt ein materielles Beispiel, was er gegeben They hat, are aber damit speechless. wir können spirituelle They cannot Dinge speak sowieso anything. nicht verstehen, so deswegen They hat er cannot speak materielles anything. As Beispiel, if eben, they dass wir are wenigstens dead eine body. Idee haben von dem. They are looking at Krishna. So, die And Krishna's stehen jetzt horse auch wie going away, Statuen tak, in der tak, Landschaft. tak, tak. Und jetzt, So long as they can see the flag, so long as they can see the flag und jetzt of hören the sie die chariot, Hufen, wie sich die looking, Hufen klappern, tak, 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 und passive looking. der Wagen fährt jetzt los. Und dann Undone. schauen sie Nothing einfach to dem do. Wagen nach, so What you lange can do? wie We sie cannot können. catch Krishna in front of Nanda Baba Jasodama, possible. But we are bound to allow, because ultimately Krishna speaking, I am going to come back, don't worry, don't worry, don't worry, I am going to come back very shortly. This is the false promise given by Krishna. So, dass That's Krishna why today sagt, Krishna feeling shy that I was bound to give false also promise Krishna hat to ihnen Gopikas. gesagt, Still dass er today I zurückkommt, could not aber fulfill my er promise. ist nicht mehr zurückgekommen. So, er hat That's das why I need Versprechen, to das send war you a falsches messenger. Versprechen. So, I can discuss tomorrow that what is the situation there is Mathura, why Krishna took decision to go to Mathura. The binding force there in Vrindavan, unbreakable. The binding force Krishna So feeling, Vrindavan, die the Brajavasis und binding Krishna, force die Krishna haben feeling so eine for Brajadam Verbundenheit. is unbreakable. So die Trennung Can never be broken. But Brajavasis, still, die können it is sich a niemals must. trennen Krishna von must Vrindavan go und Krishna kann to sich auch nicht Mathura. trennen von Why? Vrindavan. What is the So reason? starke Anziehung, And was after hat zu going, why Vrindavan. not coming Aber back? doch, er What muss is the gehen. circumstances? I can discuss all in So, tomorrow. er spricht I über can das show noch you mehr im why Krishna Detail. going. What is the purpose? Or in details Aber I heute can ist die discuss Klasse schon tomorrow. wieder Actually, vorbei. I cannot get sufficient time. So you should remember Adudanam Strinam Adudanam Strinam Dantoi Adudanam Strinam Dantoi Ridam Jache Punaha Punah Shimadurupa Padambuja Dhuli Swang Janma Janmani. I can try to discuss. These are so high topics. Gopi Gita, so high topics. I am feeling shy. I am feeling shy because so high topics I should discuss in front of such an elevated devotee. So sometimes I am feeling shy to discuss. Like here, Uddhav, I am speaking openly. But Gopi Gita is so high thing. I am feeling shy. But still I must do something discussion. What to do? I can do some discussion also.